Im letzten Jahr durfte mein Freund einen Fallschirmsprung erleben. Wie läuft ein Fallschirmsprung ab? Lässt sich ein Fallschirmspringer in einer Höhe von ca. 4000 m aus einem Flugzeug fallen, so wirkt auf ihn die Gravitationskraft. Er wird also zu Erde hin beschleunigt. Gleichzeitig wirkt auf ihn der Luftwiderstand. Wovon hängt dieser Luftwiderstand ab? Der Fallschirmspringer schiebt beim Fallen Luft vor sich her. Diese muss sich daher mit derselben Geschwindigkeit bewegen wie der Fallschirmspringer. Umso größer die Fallgeschwindigkeit ist, umso größer ist daher auch der Luftwiderstand. Wie groß die Masse der Luft ist, die der Springer vor sich her schiebt, hängt von seiner Frontalfläche ab. Zusätzlich spielt natürlich auch die Dichte der Luft eine Rolle. Umso dichter die Luft ist, umso mehr Luftmoleküle müssen in Bewegung versetzt werden und umso größer ist der Luftwiderstand. In großen Höhen hat die Luft eine kleinere Dichte, damit ist der Luftwiderstand kleiner. Der Luftwiderstand ist umso größer, je größer die Fallgeschwindigkeit ist, je größer die Frontalfläche ist, je größer die Dichte der Luft ist. Da der Luftwiderstand durch die Fallgeschwindigkeit und die steigende Dichte der Luft immer weiter steigt, gleicht er irgendwann die Gravitationskraft aus. Sobald der Luftwiderstand gleich groß ist wie die Gravitation, beschleunigt der Springer nicht weiter. Zu diesem Zeitpunkt erreicht der Fallschirmspringer seine Höchstgeschwindigkeit von ca. 200 km h. Er fällt mit dieser Geschwindigkeit ungefähr 50 Sekunden weiter, bis der Fallschirm geöffnet wird. In 1500 m Höhe öffnet er dann den Fallschirm. Durch das Öffnen des Fallschirms wird der Luftwiderstand stark erhöht und ist somit größer als die Gravitationskraft. Der Springer wird abgebremst, sodass Gravitationskraft und Luftwiderstand sich wieder ausgleichen. Mit einer Geschwindigkeit von ca. 20 km h schwebt der Springer dann zu Boden. Dann an das Geräusche von ca. 20 km h schwebt. Nein, dica. Dann an das Geräusche von ca. 21 km in der Himmeln rum. kennt Drinnen und Hessische Hillen. lexisch. Gem 17dt 9077 happyаю. Wassermaßung.